Also, ich wollte nicht so lange nochmal reden. Ich glaube, das ist ein sehr gutes Zeugnis, dass wir heute nochmal hier sind. Wir müssen uns alles darüber nachdenklich machen, damit wir die Welt nochmal zusammen leben können. Und ich glaube, was wir nochmal in dieser Stadt brauchen, ist dieses globale Denken, das globale Engagement. Also ich brauche nicht über große Sachen, über Rassismus zu reden. Wir haben alle gesehen, wie in anderer Welt nochmal passiert. Und ich wünsche mir Frieden und Zusammenleben. Ich weiß nicht, ob unsere Pressesprecher auch was ein oder zwei Worte nochmal sagen. Kommst du zu mir, bitte? Was sagen? Also ich heiße Fatma Musa, ich bin ein Mitglied Afrika Kooperative. Ich finde die Initiative ein sehr großartiger Geste, zu zeigen, dass wir als Münsteraner gegen Rassismus und gegen jede Art von Diskriminierung stehen. Münster bleibt bunt und die Geschichte von unserer Dichterin ist eine ganz tolle Geschichte, ist eine menschliche Geschichte, die hat auch eine große Bewegung geschafft in Berlin. Diese Afro-Deutsch-Szene ist große Szene. Ich bin selber mit einem Deutschen verheiratet und ich interessiere mich dafür, was wird mit meinen Kindern, mit dem Zukunft. Ich werde nicht gerne hören, dass mein Sohn oder mein Tochter, also mein Sohn wird hören, dass er irgendwie ein Mischling ist. Das kommt einfach nicht in Frage. Oder dass er ist weniger deutsch, weil er ist halb Afrikaner ist. Und wir sind richtig verwurzelt und die deutsche Geschichte zeigt, dass die Afrikaner sind von Anfang an in Deutschland. Also das ist die 1800 Jahre, kamen aus Ghana die Gastarbeiter in Ost-Berlin. Und ich glaube, diese Bewegung hat wirklich Wurzeln und das ist nicht fremd. Und ich bin sehr stolz auf die Initiative, auf den neuen Verein in Münster. Wir müssen mehr davon sehen. Und danke, dass ihr euch alle hier seid. Ich wünsche mir, dass alles auch gut klappt mit dem Namen von der Frau, aber das ist nicht nur die Frau. Wir haben so wichtige Menschen, die auch nochmal das verdienen. Wer nochmal, ich bin aus Marinus nochmal kennen, das ist der eine, leider ist ein paar Jahre nochmal gestorben. Er hat so nochmal alles für Münster nochmal gemacht, nicht nur von der Ausländer, von den Deutschen oder verschiedene Nationalitäten auch gemacht. Ich wünsche mir, dass auch der Name von Spiros Marinus auch bleibe an unserer Erinnerung und dann wie kannst du nochmal weiter. Ich wünsche euch nochmal einen schönen Tag trotz Regen, aber ich glaube, die Sonne kommt nochmal langsam. Ja, bleiben wir zusammen. Ich danke dir auch. Ich danke euch. From Hamburg via Bremen, then finally Berlin. It was in the dazzling atmosphere at the Black Radical Book Fair that me sight you, sweet sister. Bright eyes like hope, like a young antelope who could have cope with the daily, the flowering of the spirit, with the everyday erosion of the soul. Two passing clouds, you and I, in the desert of the sky, exchanging vapor. But in the commerce of the art, was it fear, trade, and regret, in love and laughter? Me never know, me couldn't tell, me should have sighed, say.